Hello, my name's Lucas Haddock and today I'm here with Sebastian and Mark. This may look a bit different than usual as two people are in the frame, but Mark is just here to translate for Sebastian. So, Sebastian, how do you feel with the fact that you're in the final? Wie geht's dir? Welche Anspannung, welches Gefühl hast du, heute hier im Finale zu sein oder morgen? Ja, ich bin froh, wieder hier zu sein. Ist ja das zweite Mal nach 2020 und Aufregung ist da. Ist was Besonderes natürlich, ne? Hat man nicht jeden Tag so was und ich bin gespannt, wie es wird dieses Jahr. Still very excited because obviously it's his second time here. He was already participating in 2020, the last Global Operator Challenge, but still excited because it's still something special here in Las Vegas being part of the Global Operator Challenge. So, Sebastian, I'd also like to ask you, you said your favourite machine was a hydraulic excavator. Why would that be your favourite machine? Hydraulischer, also Kettenbagger hast du als Lieblingsmaschine angegeben, Ja. oder war es doch der Mobilbagger? Es ist der Mobilbagger, ja. Also die favorisierte Maschine von mir ist der Mobilbagger. Warum? Weil, ich weiß nicht, du bist so vielseitig mit der Maschine, mit dem Kompaktbagger, mit dem 317F, den ich ja habe oder den ich fahren darf. Und ich finde, das Gerät ist eine Bombe, du kannst so viel damit machen, kleine Sachen, große Sachen, feine Sachen. Jeden Tag was anderes, das ist die Maschine für mich, der Mobilbagger, nicht der Kettenbagger. It is indeed, it's an excavator, but it's a wheel excavator. His favorite machine, it's the M317F, a compact wheel excavator, and yeah, his advantage, like he's loving about the machine, is like having a compact machine and being so flexible. Also, obviously more flexible than a tracked excavator, especially if you work in urban areas where it's like very tight and compact. So that's his favorite machine. He's working every day with. Sebastian, I'd also like to ask you, what got you into the industry in the first place and what do you like about the industry? Ja, was hat dich in die Bauindustrie gebracht und was hält dich da? Was magst du da vor allem? In die Bauindustrie hat mich gebracht, dass mein Vater ein eigenes Unternehmen hat, das vor ca. 45 Jahren gegründet hat. Ich bin damit aufgewachsen, habe mit 6 Jahren das erste Mal selber auf einer Maschine gesessen, alleine. Vorher halt natürlich immer als kleines Kind bei meinem Vater mit auf dem Schoß und wie gesagt, bin damit groß geworden, die Faszination war schon immer da und die Faszination wird für mich auch nicht weggehen, weil es ist halt immer noch was Besonderes. Du machst halt jeden Tag verschiedene Arbeiten und du machst große Sachen, die halt ewig halten, Autobahn etc. pp. Und deswegen, also ich möchte nichts anderes machen, das ist schon mein Traumberuf. Yeah, he came into the industry due to his father. He has his own company in the construction site industry, and his first time he was operating on his own excavator, he was 6 years old. So that's how he came into the industry and in touch with wheel excavators and construction sites in general. And what makes that so special for him is like that every day is something different. So every day is a new challenge, every day is a new task, every day is a new job site, and every day he's doing something which is like there for a long time, like not just a solution for today or for tomorrow. It's like projects which like be there for lifetime, and that's like what he's very proud about it. So, Sebastian, that sounds good. I see your point about the things you build stay there for a lifetime, so you really do feel like you have an impact. I'd also like to ask a very recent question that's been going around the industry of how do you think young people are getting into the industry, since you've been in there from a very young age, but how do you think other young people can find it interesting? Das große Problem, was wir haben, du mit 6 Jahren hast du angefangen, aber wie kriegen wir junge Menschen in die Industrie, auf die Baumaschine? Wie kriegen wir junge Menschen dazu, so eine Begeisterung zu haben wie du? Ja, ich glaube, wenn ich die Frage beantworten könnte, dann hätten wir viel weniger Probleme, zumindest in Deutschland, wie wir sie haben, halt mit dem Nachwuchs. Es möchte kaum noch jemand machen, es werden immer weniger Leute. Und wie man das ganze Problem, nenne ich es jetzt mal, wie wir es beheben können, ich kann es nicht sagen. Wenn ich jetzt sagen könnte, ich glaube, dann bräuchte ich nicht mehr zu arbeiten, dann würde ich ja Patent drauf anmelden und könnte damit mein Geld verdienen. Ich denke mal, es wird schon sehr viel gemacht, natürlich von Caterpillar Seite auch mit den ganzen Assistenzsystemen,
was dem Fahrer viele Sachen erleichtert, die den Fahrer in sehr, sehr vielen Sachen unterstützt. Ich denke, das ist ein guter Anfang, um halt wieder neue Leute, junge Leute daran zu kriegen. Ja, das ist, glaube ich, schon der Weg, den wir gehen müssen, mit Assistenzsystemen, die funktionieren, die neuen Leute, die kommen, zu unterstützen. Und ein Event wie heute. Und natürlich sowas wie diese Woche, ja. Yeah, it is. As you said, that's the question of our industry, especially also in Germany, where we are from. We have a huge operator shortage. The answer is much more complex than we can answer today, but Sebastian also said, like the way Caterpillar is going, integrated as a assist function, like we have with e-fans, 2D grade control, payload systems, all of these are like features which help and allow young people to able to use these machines at the first time, and also maybe to be tricky about it, like a new iPhone that you have now, the new Caterpillar excavator, and obviously also this event we have today or these days, Global Operator Challenge, having these tasks we are doing the next days. I think that's also a very, very good thing for promoting this job. So that sounds brilliant, Sebastian. I agree with you on it's a very complex question that no one can really answer at the moment. But I'd also like to ask, since you love the World Excavator so much, have you got any other tickets or other licenses for any sort of piece of kit other than the World Excavator? Pardon again, like tickets for the wheel Like excavator? tickets for operating different types of kit other than the World Excavator. Ah, okay, like hast du auch andere Maschinen, die du betreust, die du irgendwie in einem täglichen Umfeld oder tägliche Aufgaben machst? Wir haben bei uns in der Firma ja ein breiteres Spektrum von Baumaschinen. Überwiegend sind es halt die Bagger, aber wir haben auch genauso ein paar Doser, wo man halt mal sich mal draufsetzt, halt auch damit mal fährt, Walzen und Gräder, halt aber nicht von diesem Hersteller, sondern von anderen Herstellern. Ne? Aber überwiegend ist es eigentlich der Bagger, den ich bediene. Ob Kette oder mobil, überwiegend ist es der Bagger. Yeah, the most popular and the most used one is the wheel excavator and also tracked excavator, but they also use motor grader and dozers. So these are excavators, dozers, graders. These are the products Sebastian is using every week, every day. Thanks for your time today, and I wish you the best of luck Thanks. on Tuesday. And thank you, Mark, for translating. Okay, thanks.